Stimmung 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 Du und Stimmung Mit dir kannst nicht fader sein Gib dir mal einen Rock Dann wirds schon lustig Gib dir gleich eine Rock Du Witzfigur Eins, zwei, drei Und gehts wohin Geh so verhorst Dies Wo ist da der Unterschied Die Reihenfolge Du preisischer Ich hab doch gesagt Eins, zwei, drei Greisli Aggressive Nachwiesensstimmung Na Agriabige Agriabige Was ist das? Sakrati Gemütliche Schunkelstimmung Oh weh Den Eindruck machst du mir aber gar nicht Was soll denn In einer Mittagspause schon für eine Stimmung aufkommen, ha? Ich bin im Dienst Pausendienst, wie komisch Manchmal frage ich mich, wer ist diese traurige und fast unscheinbare Gestalt daneben mir eigentlich Vorsicht, junger Mann Ich mache mich halt ein wenig unscheinbar Genau so kommst du mir schon immer vor Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste Wir leben wirklich in einer Kiste Da hast du recht Und wenn ich diese kleine mickrige Figur daneben mir sehe Frage ich mich Wer oder was bist du denn schon? Ha? Ich bin ein Freibeuter in dieser großen weiten Welt So siehst du auch aus Du weißt schon, dass du bis oben hin mit Plastik vollgestopft bist mit umweltschädlichem Plastikmüll Du weißt schon, dass du bis oben hin mit ekligem Fleisch und Blut vollgestopft bist belastet mit Medizin und Plastikrückständen Ja, aber das hält mich fit, weißt du? Das konserviert mich sozusagen Wie eine Konserve kommst du mir sowieso vor Jetzt wird dich frech, du kleiner Licht Doch warte, du tust immer so kritisch und fragst und machst rum Aber am Ende schreibst du jedes Mal genau das was dir der Chef zufliert Das ist mein Job als Medienpublizist Und den brauche ich Wenn ich ihn verliere, kriege ich kein Geld mehr Und was wäre ich dann ohne ihn? Der Einer wäre wie ich Ja, ein Keiner Ein Keiner, der nichts hat und nur meckert und stört und randaliert So ein Quatsch, ich stehe dir doch zur Seite Einfach immer Nö, du hockst nur da Und warum mache ich das? Ich brauche auch etwas Geld zum Überleben Also stehe ich dir zur Seite Du sagst doch, ich sei dein kleiner Mann im Ohr Na ja, mein Ohr stöpsel halt Weil ich das Gerät, das ich andauernd zu hören bekomme und zu Nachrichten verarbeiten soll sonst nicht aushalte Geben und weil du jemanden brauchst An dem du deinen Frust abreagieren kannst Nein, nur wenn du maßlos übertreibst Was du ja gerne tust So wie jetzt Ach, jetzt willst du wieder auf mich losgehen? Gemein sein? Bleib ruhig du Das meine ich Gleich schlägst du mich wieder mit einer Fliegenklatsche Ja? Nein, nein, mach ich nicht Nein, stattdessen greifst du wieder nach den blauen Eiern, stimmt's? Erst die goldene, die beruhige Und danach die blauen Die machen dich zum willfährigen Amtsstubenleiter Der gerne Anweisungen, Vorgaben und Befehlen folgt Ja, bis zum bitteren Ende Bei dem die Wahrheit auf der Strecke bleibt Ist du deshalb so durchsichtig? Das ist unfair Ich muss meinen Job anständig machen Das weißt du ganz genau Du weißt, dass ich das alles hinterfrage, nicht wahr? Das mache ich Ich jage der Wahrheit hinterher Ja, ja, aber du schreibst die Wahrheit, die verlangt wird Die setzt du uns dann vor Anstatt mal eine rote Pille zu nehmen Ach nee, das habe ich auch schon getan Das weißt du Ja, und dann bist du weg Verschwindest vollständig von der Bildfläche Und wenn du wieder auftauchst Schweigst du und machst alles weiter so wie immer Darüber, was ich nach der Einnahme eines roten Eis erlebe Darf ich nicht reden Das unterliegt der Zensur Na jedenfalls gibt das negative Punkte in meiner Sozialakte Und am Ende bin ich raus Und werde dann Naja, einer wie du Das unterscheidet uns Inwiefern? Du machst das alles freiwillig mit Ich nicht Ich mache es anders Ich denke selber Und sage, was ich denke Ich, verstehst du? Du bist bloß ein Nervtöter Deine dummen Sprüche und Bemerkungen sind schwer zu ertragen Und du machst einen auf Drachentöter und versagst dabei schmählich Dankeschön Was ich hier mache, ist gut für die Allgemeinheit Ich sehe und höre, was geschieht und gesagt wird Das ordne ich ein und frage im Zweifelsfall nach Dann schicke ich das Ergebnis in die Redaktion Und so kommt die Wahrheit ans Licht der Öffentlichkeit Und du schaust, dass ich alles richtig mache Und erinnerst mich, wenn ich was vergesse Als ab meiner Meinung gern gehört würde Die natürlich nicht Die ist unmaßgeblich Weil subjektiv und meistens dümmlich Maßgebendes kommt von oben Das ist richtig Da hörst du's Schließlich muss alles aus dem rechten Blickwinkel gesehen werden Und den hast du nicht Dir fehlt der Überblick und der ganz große Durchblick Das stimmt Von unten sieht alles ganz anders aus Ja, trostlos Darum müssen die Dinge ins rechte Licht gerückt werden Weil die Allgemeinheit in Ruhe, Sicherheit und Ordnung leben will Ach, und deshalb drohst du mir ständig und schlägst mich sogar Du bist ein Schlägertyp, stimmt's? Ach, das ist doch nur, weil wir aufpassen müssen Was wir sagen Du weißt doch, dass alles registriert wird Alles kommt in die Sozialakten Ich muss Ich nicht, ich bin ein Freibeuter Ja, du nicht Du genießt Narrenfreiheit Du darfst das Warum darfst du denn das nicht? Weil ja sonst alles im Chaos endet Deine Rolle ist die des Laien, des Amateurs, des Dilettanten Ich handel qualifiziert Aber du quäkst unqualifiziert dazwischen So sieht das halt besser aus Hä? Das sieht besser aus, sagst du? Ja, für die Öffentlichkeit Ja, für die Öffentlichkeit Das ist gelebte Meinungsfreiheit So soll sie aussehen Konsumgerecht Gelenkt Das beruhigt die Gemüter Ich bin der Macher Und du bist der Spieler Ich fasse es nicht, ich soll bloß ein Darsteller in einem Spiel sein? Schluss jetzt mit dem Gequake Du verstehst mich ja doch nicht Ich habe Hunger und esse jetzt Was denn? Eine Schnitzelsemmel mit chemischen Zusätzen? Aber was? Mir geht es gut, wie du siehst Die gesundheitlichen Probleme wachsen in dir bereits heran, bald brechen sie aus Ach, und was isst du? Bio, oder was? Nur Bio! Dafür fehlt dir doch das nötige Kleingeld Du bist doch schon tot, du weißt es nur noch nicht Ich baue selber an, das spart enorm viel Geld und ist voll gesund Dafür bist du aber von recht kleiner Statur geblieben, was an schlechter Ernährung liegt, schätze ich Während die Giftstoffe, die du dir einflößt, dein Body mehr und mehr aufdunsen Bald wirst du zum Großkloss Ruhe jetzt Du willst alles nur schlecht machen Einen guten Biss wünsche ich Achso, du hast ja nix Willst du mal abbeißen? Ihhh, nein danke Sag mal, wo kommst du eigentlich her? Und wo willst du hin? Ich habe ein bewegtes Leben Ich habe das vergangene Jahrhundert noch erlebt Das war verrückt Aber über alles einigermaßen unbeschadet überstanden Und du? Ich bin erst vor ca. zwei Jahren zusammengeflickt worden Aus nicht gerade koscherem Material Aber das muss ich hinnehmen, bin ja froh, wenigstens da zu sein Auch wenn es mir neben dir nicht wirklich gefällt Nimm's leicht Nimm's leicht Gegner sind wir ja nicht Nur unterschiedlicher Meinung Nur schlägst du mich gerne Nur wenn du blöd daherredest Oder nur wenn du dich denen da oben als blind ergeben zeigen willst Oder nur wenn du mir so frech kommst wie jetzt Doofmann unfassbarer Armutswelle im Anmarsch Die Prognosen sind schlecht Armut und Arbeitslosigkeit drohen Sagen die Wirtschaftsexperten Und eine Wirtschaftsrezession Ganz große Krise womöglich Was können wir dagegen tun? Stillhalten und Tee, äh, Bier trinken Ist das dein Ernst? Die da oben werden uns schon sagen was zu tun ist Die da oben werden uns schon sagen was zu tun ist Aber haben die uns nicht die Misere erst beschert? Gerade du weißt wohl alles besser wie es geht, hä? Ja wie willst du denn vorsorgen? Willst du preppen? Du meinst Konsumartikel aufhäufen? Nein, aber Grundnahrungsmittel Um für ein, zwei Monate überleben zu können Falls die Welt zusammenbricht Den Tod hinauszögern? Wofür? Wie wärs mit Stoßgebeten? Oder einem Kanossergang nach Lourdes? Willst du dich wie die Rechtsextremen auch mit Waffen eindecken? Ich bin noch keine gewaltbereite Dumpfbacke So, so, ich sag dir wer du bist Du bist ein durchsichtiger Rechthaber Jetzt sei bitte nachsichtig mit mir Und lass mich endlich in Ruhe essen und meine Pause genießen Oh ja, du bist ein Niesnutz deiner Herren Und du bist ein mir untergegebener Nichtsnutz Und jetzt Klappe! Vergiss zum Dessert nicht die blaue Pille zu schlucken Hör du Zakra!